Ja, jetzt ist es wieder so weit. Silvester, Jahreswechsel, die Zeit des Frustes und des Ärgers. Ja, um diese Zeit ärgert ich mich immer, weil da wird mir nämlich ganz klar, dass ich die Vorsätze vom alten Jahr wieder nicht erfüllt habe. Wieder nicht erfüllt. Aber soll ich was sagen? Das passiert mir heuer nicht mehr. Nein, denn heuer wünsche ich mir mehr Alkohol, mehr Nikotin, mehr Fressen, weniger Bewegung und wenn ich dann scheitere, dann ist es mir wurscht. Ja, es ist mir nicht nur wurscht, sondern ich freue mich darüber. Jawohl. Ja, soll ich was sagen, wenn du immer an deinen Zielen scheiterst? Ja, dann musst du die Ziele ändern, ist ja logisch. Also, in diesem Sinne, ich wünsche euch allen und ganz besonders dir, jawohl, dir, ja, dir, na sicher, alles Liebe, alles Gute und vor allem Gesundheit im neuen Jahr. Man sieht sich. Man sieht.